Glück auf! Ich fahre heute zur Halde Hohe Wart über den Radweg Allee des Wandels. Das Wetter im Revier, es ist kalt und sehr windig. Ab und an stellen sich heftige Schneeschauer ein, vereinzelt sogar starke Gewitter. Mir kann aber nichts passieren, weil ich optimal fürs kalte und nasse Wetter eingekleidet bin. Mit der richtigen Regenbekleidung macht Radfahren auch bei schlechtem Wetter Spaß. Es regnet und schneit seltener als man denkt. 92% aller Alltagsfahrsituationen sind regenfrei, schätzen Experten. 5% mit Regenkleidung gut machbar, nur 3% der Fahrsituationen sind unfahrbar. Schnee, Glatteis. Alltagsradler bestätigen dies. Die Nicht-Radtage sind im Jahresverlauf an einer Hand abzuzählen. Schon mal so richtig pitsche-patsche nass geworden auf dem Rad? Naja, bei hochsommerlichen Temperaturen ist das akzeptabel. Aber ganz ehrlich, wie oft im Jahr haben wir die in Deutschland? Sobald es nicht nur nass, sondern auch kühl ist, wird's unangenehm. Wir wollen trotzdem nicht aufs Radfahren verzichten und packen uns mit der richtigen Regenbekleidung gut ein. Ich habe eine Regenjacke und Regenhose, wasserfeste Schuhe und regenfeste Handschuhe und der Kopf ist auch gut vor Nässe geschützt. Ich habe eine Regenjacke, die hat Membranen von Sympatex verarbeitet. Diese sorgen für Atmungsaktivität bei gleichzeitiger Wasserdichtheit. Zur Orientierung die Wassersäule. Sie gibt in Millimeter die Wasserdurchlässigkeit von Regenbekleidung an. Das heißt, wie viel Wasserdruck das Material aushält, bevor das Wasser nach innen durchtritt. Ab 1300 mm Wassersäule gilt ein Material laut EN-Norm als wasserdicht. Alles darunter wird als wasserabweisend bezeichnet und hält Feuchtigkeit nur eine Weile ab. Wichtig sind außerdem versiegelte Nähte und Reißverschlüsse. Die beste Jacke nützt nichts, wenn durch den Reißverschluss Wasser eindringt. Logisch. Leider lässt mit der höheren Wasserdichtigkeit oft die Atmungsaktivität nach, insbesondere bei warmen Temperaturen. Wenn Feuchtigkeit nicht eindringen und gleichzeitig die beim Schwitzen entstehende nach außen dringen soll, muss das Material recht komplex sein. Dies erklärt die oft hohen Preise für hochwertige Regenbekleidung.
Das Wetter ist bedeutend besser geworden. Wenn die Sonne rauskommt, ist es auch schön warm. Ja, meine Wetter-App, die hat eigentlich Schneeschauer angesagt. Und da in der Ferne, da im Osten, über Dortmund, scheint es wohl zu schneien oder zu regnen. Es ist auch etwas windiger geworden. Naja, mal abwarten. Oh oh, es donnert.
Es ist ganz schön windig geworden. Es bläst mich vom Fahrrad runter. Ich sage schon mal Glück auf. Ich glaube, ich werde gleich abheben. Hui. Mein Gott. Scheiße. Geht das? Mamma mia. Ganz schön anstrengend gegen den Wind. Ich glaube, das war keine gute Idee. Junge, Junge. Das Windrad dreht sich gar nicht so schnell. Das ist das Ende.